Gedichte, die sind zwischen Ersten und Zweiten Weltkrieg entstanden. Und wenn man sie diese zum heutigen Zeitpunkt anhört, wird man denken, genauso passt das. Die Jugend, man hört es öfter heutzutage, besonders ältere Menschen klar. Zum Donnerwetter, was ist bloß mit uns falschen Jugend los? Man sieht die halben Erwachsenen Leute auf Randaliere, Zanke, Streite, dann packt sie die Zerstörungswut. Dem jungen Volke geht's zu gut. Und was die sonst noch alles treiben, sie saufen, hucken Rimm in Kneipen. Mit Onger gibt's so Keilerei, da schauen die sich den Michelei. Man schimpft ganz aufgebracht und fluchend mit finsterer Miene auf die Jugend und hält sich leider selber oft vor rücksichtsvoll und tugendhaft. Wir wollen die Sache mal sachte, kritisch beleuchte und betrachte. Warum nur, muss man sich doch fragen, soll denn die Jugend nicht mit haben? Ist denn der Mensch in ihnen gern jetzt schlachter, als wir selber waren? Das würde nämlich glatt bedeuten, es gibt nur noch diese junge Leute. Und das kann im Grunde ja nicht sein. Ich meine, das sieht jeder ein. Es sind gar keine Ungeheuer, die Jugend labt am letzten Feier. Sie weiß, auch sicher wie gesät, viel besser, als man allen bescheht. Sie ging auch länger in die Schule und konnte sich großes Wissen holen. Sie sind aufgeklärter, wie man scheint. Mit Fanzen haben sie schon einen Freund. Ich bin der Sache ganz gewiss. Lasst nur die Jugend, wie sie ist. Lasst sie ruhig lachen, lasst sie toben. Man muss dafür Verständnis haben. Wenn unser junges Volk nicht wäre, da blieb die Erde ied und leer. Und man wüsste gar nicht nach am Ende, auf wann man manchmal schimpfen könnte.